Los jetzt, Call of Duty, fucking Black Ops 3 Beta, wow, Mann, Alter, kaum spielt man, geil verreckt, Mann. Oh, Scheiße, ey, ich bin für Call of Duty nicht geboren, ey. Ja, ey. Wo ist die Sau? Oh, nein, nur auf, Mann, Scheiß, Nachladen, Alter. Äh, wir können sich wieder alle rum, äh, der Kanker, die spüren, ist mir scheißegal, Alter. Sollen wir alle rummeckern? Egal. Feindliche Talon unterwegs. Ach, Scheiße. Mann, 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 Mann. Oh, was ist denn das für eine Knarre hier, ey? Werde von Talent erschossen. Oh, Mann, Alter, was ist das für ein Scheißding, ey? Behindert, Alter? Ey. Mann, hat sich ja nicht viel verändert, ey. Oh, Mann. Überwachung ausgeschaltet. Entscheiben! Ja, ist denn die Scheißmecke überhaupt, Februar ein Komkombina? Nein, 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 du knallst mir nicht auf. Ah, scheiße, weil er gerade ausspringt, ey, fuck. Oh, Mann. Scheiße, Alter. Die verbündete Drohne nähert sich. Ah, schickes Wasser hier, ey. Bedrohung beseitigt. Schön im Kopf geballert, Alter. Mann, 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 Mann. Wer hat mich abgeknallt, Whisky? Oh, Mann, Alter. Ein Sieg ist nicht mehr drin. Black Ups. Rückkehr zur Basis. Verdammter Mist. Bin ich hier der Einzige, der kämpft? Naja, lass mich erst mal rinkommen hier. Oh, Mann. Ich spür dich auf jeden Fall besser als das andere. All diese Adventure. Scheiße. Ich spür dich eigentlich erst drei. Ich spür dich auf jeden Fall. Oh, Mann. Dann würde ich sagen, sehen wir uns auf jeden Fall im nächsten Mal wieder. Haut rein. Bis dann.